aufpassen. Das Übernachten im Wald ist nur auf ausgewiesenen Plätzen erlaubt. Genauso ist es mit dem Feiermachen. Ist das schön. So eine kleine Auszeit mit in der Natur. So ganz allein. Es wäre jetzt schön, wenn man noch ein kleines Feuer machen kann, gell? Dass man ein bisschen länger draußen sitzen bleiben kann. Aber darf man ja im Moment nicht. Nein, der Wald ist zu trocken. Besser nicht. Doch Arsch, ja. Raus in die Natur, haben sie gesagt. Zeit für sich und die Ruhe genießen, haben sie gesagt. Babbel nicht. Laut ist es da. Und einsam, ach. Ach Gott, der Leute, hoffentlich kommt kein Luchs vorbei oder ein Wildsau. Ach. Aber die frische Felsenluft am Morgen vertreibt Kummer und Sorge. Ja. Aber ein Kaffee wäre jetzt trotzdem nicht schlecht. Also, ich pack mal Zeugs zusammen und mal Müll und dann geht's los.